Moin moin Leute, mein Name ist Violet und das ist mein Kanal. Herzlich willkommen zu einem neuen Tasting-Video auf meinem Kanal, mittlerweile dem dritten und wie allseits bekannt ist, alle guten Dinge sind drei. Ja, und da habe ich mir gedacht, ich stelle euch den 10-jährigen Ledaig vor. Warum der? Ich habe ja schon mal erzählt, dass ich eigentlich mich nicht so gerne auf einen Lieblingswhisky festlegen möchte, einfach weil es bei mir stimmungsabhängig ist, jahreszeitenabhängig auch so ein bisschen. Es schwankt immer mal wieder. Aber wenn ich mich jetzt entscheiden müsste, wäre es wahrscheinlich der. Ja, erstmal wieder ein bisschen was zur Geschichte. Ich halte mich kurz. Die Brennerei, die Tobermory Brennerei, wurde 1798 gegründet, liegt auf der Isle of Mull und ja, hatte eine doch schon sehr bewegte Geschichte. Die gehört zu den älteren Brennereien, die es so gibt, hatte allerdings sehr lange Schließzeiten. Die längste Schließzeit zum Beispiel von 1930 bis 1972, wenn ich mich jetzt nicht ganz täusche, da wurde nicht produziert. Danach wurde die Brennerei renoviert und dann wieder eröffnet. Irgendwann wurde sie dann aufgekauft von Ben Stewart Distillery Group oder irgendwie so ähnlich heißen die. Wurde zwischendurch übrigens auch mal umbenannt, nur in Ledaig. Dann von Burn Stewart in Tobermory bzw. Tobermory Ledaig. Und die haben dann auch veranlasst oder festgelegt, wie die anderen Brennereien, die zu dem Konzern gehören, wie zum Beispiel Bunnahabhain, dass die Standardabfüllung mit 46,3 Volumenprozenten abgefüllt wird. Der ist nicht gefärbt, nicht kühl gefiltert und stark rauchig. Ja, eine Besonderheit gibt es da auch noch, wenn ihr den dann vielleicht kaufen wollt, wenn ihr euch sagt, oh ja, der klingt interessant, den möchte ich haben, müsst ihr ein bisschen aufpassen. Es gibt nämlich zwei verschiedene Abfüllungen davon. Einmal die Ledaigs mit verschiedenen Jahren, die sind stark rauchig, stark torfig. Und dann gibt es die Tobermorys, auch nochmal in den Altersangaben, aber eben nicht rauchig, beziehungsweise nur ganz leicht rauchig. Na, da müsst ihr ein bisschen aufpassen, dass ihr euch nicht vergreift. Das ist also Tobermory, oder von Tobermory, der Ledaig 10, der 10-jährige. Ja, klingt ein bisschen kompliziert, aber ist es eigentlich gar nicht. Ich mag ihn sehr gerne, ich mag generell die Rauchigen sehr gerne. Übrigens gibt es auch immer so ein bisschen Uneinigkeiten darüber, wie der überhaupt ausgesprochen wird. Die einen sagen Ledaig, die anderen Ledaig. Wenn ich es richtig verstanden habe, wird Ledaig, also heißt er eigentlich Ledaig, da wo er abgefiltert wird, er auch so genannt in der Region. Ledaig ist allerdings auch weit verbreitet. Also wenn ihr irgendwo sagt, ich hätte gern einen Ledaig, oder wenn ihr über den redet und sagt Ledaig, dann weiß eigentlich auch jeder Bescheid. Ich persönlich sage Ledaig. Das hat sich bei mir einfach so eingebürgert. Irgendwie, ja, habe ich das so übernommen und gut ist. Ledaig bedeutet übrigens so viel wie sicherer Hafen. Ja, das ist auch das neue Design, was ich hier habe, so mit diesen grauen, fotorealistischen Meer und diesen zerklüfteten Felsen. Finde ich auch mal ganz hübsch, ist ein bisschen moderner. Hat wieder so einen Meerescharakter vom Aussehen her. Allerdings auch für mich persönlich nur vom Aussehen. Und das ist die Flasche. Finde ich auch wieder sehr schön. Die ist sehr schlicht mit diesem, ja, schlicht gehaltenen, flachen Etikett mit dem schmalen Etikett. Ja, der Name so ein bisschen wie drauf geprägt. Auch schön, dass das Gründungsdatum der Tobermory Brennerei in das Glas mit eingearbeitet wurde, also 1798. Hier kann man es auch nochmal erfühlen oder auch sehen. Und dafür, dass der nicht gefärbt ist, hat er eine wunderschöne Farbe. Muss man wirklich sagen. Ist jetzt auch nicht ganz so gewöhnlich für einen 10-Jährigen. Also für einen Whisky ist das doch schon relativ jung. Ich glaube, ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, ich hoffe, das ist jetzt nicht falsch, was ich sage, aber ich glaube, das sind First Fill Bourbon Fässer. So, das würde auch ein bisschen die Farbe erklären, beziehungsweise würde das auch so ein bisschen den Geschmack erklären, auf den wir jetzt gleich zu sprechen kommen. Ja, da würde ich auch schon sagen, probieren wir mal. Echt ist hier der Sauermann drin.
Und da kommt auch schon wieder der Rauchhammer raus. Da nehme ich mir noch einen kleinen großzügigen Schluck. Schön großen Ausguss. Immer gut für den, der eingeschenkt bekommt. Eher schlecht für den, der ausschenkt. Ich will euch die Flasche mal ein bisschen mal gucken. So ein bisschen hier vorne hin. Ich hoffe, es steht gerade. Ja, wie gesagt, dafür, dass er nicht gefärbt ist, hat er wirklich eine sehr schöne Bernsteinfarbe. Also wunderschön. Und dann gehen wir mal ins Verriechen. Und zuallererst, was mir entgegenkommt, ist der Rauch da. Also ein ganz präsenter, schöner, starker Rauch, ohne penetrant zu sein. Ich finde, das ist so ein ganz warmer Lagerfeuerrauch. Also ganz oft hört man bei dem, dass das so ein kalter Rauch ist, vielleicht so ein phenolischer Rauch, so ein Krankenhausrauch. So ein bisschen wie bei dem Lagavulin oder so ein bisschen wie bei dem Laphroaig. Für mich persönlich, also ich denke, ich schweife da auch so ein bisschen von der allgemein gängigen, von den gängigen Aromen ab. Ich weiß auch nicht warum, ist das ein ganz warmer Lagerfeuerrauch. Dahinter hat man eine malzige Süße, ein ganz starkes Malz. Was versucht so ein bisschen den Vordergrund sich zu drängen, schafft es aber gegen den Rauch nicht. Und noch was Fruchtiges. Vielleicht wieder so Trockenfrüchte oder Datteln, könnten eher so Datteln. Wenn man ganz tief rein riecht, merkt man die 46,3% wieder. Allerdings muss ich sagen, ist das so gering. Also wenn man sich jetzt nicht drauf konzentriert und die nicht sucht, hat man die gar nicht. Also diese alkoholische Kühle, diesen starken Alkoholgeruch, oder wenn er ganz hoch ist, dann dieses Stechen, was man ja dann wieder runter verdünnen sollte, ist ja gar nicht da. Also das ist ein Rauch, da ist eine Süße, irgendwas Fruchtiges, also wie gesagt, so irgendwelche schweren, süßen Früchte, sowas wie Datteln. Viele sagen auch, dass die da eine Mandarine finden oder irgendeine Zitrusfrucht. Habe ich wieder zum Beispiel nicht. Und ihr wisst ja, wenn ich Whiskys verkoste, verrieche, dann habe ich irgendwelche Bilder im Kopf, die ich mit den Gerüchen und den Aromen irgendwo verbinde, assoziiere. Ich bin bei dem auf jeden Fall im Wald. Ich bin im Wald an so einem schönen, lauen Sommerabend, nach einer langen Wanderung, mit einem würzigen Waldgeruch, wo alles nach Harz, nach Rinde, nach Holz riecht. Da ist vielleicht auch so eine Kiefer mit dabei. So, ja doch, eine Kiefer, versucht sie mal rauszuriechen, vielleicht habt ihr die ja auch. Und genau, ich sitze an diesem lauen Sommerabend im Wald am Lagerfeuer, hab da irgendwas überm Feuer, vielleicht ein Stockbrot mit Rosinen oder vielleicht auch einfach nur Brot. Ja, und ich höre schon fast das Lagerfeuer prasseln. Ich persönlich bin ja sowieso so ein Waldmensch, so ein Draußenmensch, am liebsten im Wald. Ich mag zwar auch das Meer sehr gerne und die See, aber eher im Wald. Und vielleicht komme ich deshalb auf diese ganzen Waldaromen. Ja, das einzige Maritime, was ich da drinnen noch habe, ist vielleicht so eine ganz leichte Jodnote, so eine salzige Jodnote, aber ganz leicht. Ja, und da würde ich sagen, Cheers. Wow. Und da habe ich Rauch, warmen Lagerfeuerrauch, dann gleich auf eine pfeffrige Schärfe, also eine Würzigkeit, die ganz präsent ist. Ich würde nicht sagen, dass sie penetrant ist. Also hier, der ist wirklich sehr schön ausgeglichen. Also für einen 10-Jährigen, und vor allem in der Preisklasse, man kriegt den jetzt, glaube ich, so für knapp 50 Euro, ein bisschen was drunter. Ich glaube, ich habe den jetzt ich habe heute Morgen mal nachgeguckt, für 47 Euro gefunden, so Durchschnittspreis. Wirklich schön ausgewogen. Und was ich da noch dabei habe, ist vielleicht so verbranntes Holz, also langsam brennendes Holz, so wie das riecht. Nicht den Rauch direkt, der ist auch da, ganz präsent, dann eben diese pfeffrige Würzigkeit. Und dann noch dieses
wenn man Holz frisch ins Feuer legt und so wie das riecht, so schmeckt das. Also dieses Aroma ist mit dabei. Mhm. Und der Abgang ist mittellang bis lang, würde ich sagen. Ich habe den auch schon öfter mal verkostet. Da bleibt definitiv durch den höheren Alkoholgehalt, durch die 46%, einiges da an Raucharomen auf der Zunge, im Hals. Diese Malznote trägt sich mit, die löst sich dann aber langsam auf. Und eine Trockenheit. Also das geht dann über in eine Trockenheit. Also davon hat man wirklich eine ganze Weile was noch im Mund. Für den kann man sich ganz lange Zeit nehmen. Ich verdünne den auch nicht. Das habe ich ja schon beim Banner Heaven mit erwähnt, dass ich da irgendwann nochmal ein eigenständiges Video zum Verdünnen mache, vielleicht da ein paar Tipps oder Anregungen gebe. Ja, wer sich auskennt, der weiß es, wer nicht, der kann sich das mal angucken. Auf jeden Fall ist da auch Luft da zum Verdünnen. Ich persönlich würde es ein bisschen schade finden, aber das ist wieder Geschmackssache, das muss jeder für sich selber rausfinden. Und der trägt sich immer noch, also Wahnsinn. Man muss auch sagen, jetzt beim Verkosten, wenn man das im Kopf behält, würde ich auch wirklich drauf tippen, dass das First-Fill-Fässer sind, First-Fill-Bourbon-Fässer, weil für einen 10-Jährigen so starke, definierte Aromen. Ansonsten, ich bin jetzt nicht der Profi, aber ich glaube, anders kriegt man das dann auch gar nicht so hin. Beim zweiten Verriechen geht die Rauchnote ein Stück zurück. Also die Rauchnote löst sich ein bisschen auf, ohne zu verschwinden. Und diese malzige Süße kommt hervor. Und vermischt sich schön mit dem Rauch. Es wird runter, es wird süßer, es wird ein bisschen fruchtiger. Vielleicht habe ich jetzt auch so eine ganz leichte Nuss, so eine Walnuss, aber so ganz weit im Hintergrund und eben wieder die Dattel. Also bei mir ist da auf jeden Fall so eine trockene, süße Dattel mit drin. Also wirklich wie Stockbrot im Wald über einem schön prasselnden Lagerfeuer im Sommer. Man sollte natürlich immer ein bisschen aufpassen, wenn man im Sommer Lagerfeuer im Wald macht, ja, aber naja, im Kopf ist das so da, die Kombination. Er wird runder, ein bisschen komplexer, die Aromen vermischen sich und jetzt habe ich auch eine Vanille mit dabei. Also wenn man sich Zeit nimmt, für den kann man sich auch wirklich viel Zeit nehmen. Eigentlich sollte man sich generell für einen guten Whisky immer viel Zeit nehmen, in Ruhe suchen, was man da findet an Aromen. Das auch genießen, wenn man schöne Aromen hat, die einem besonders gut gefallen, sich darauf konzentrieren, die wirklich genießen. Also nicht nur das Trinken steht bei mir im Mittelpunkt, sondern alles. Also ich brauche fast länger zum Verriechen als für den Rest. Ansonsten, ja, probieren wir noch zum zweiten Mal. Und da habe ich auch wieder das Lagerfeuer. Da habe ich auch wieder die Aromen, die ich vorher hatte, aber noch einiges aufgelöster. Vermischter miteinander, schön rund. Das schmeckt für mich nach Holz, nach Feuer, nach frischem Holz, mit diesem Geruch von diesem verbrannten Holz. Der Abgang bleibt recht lang wie vorher. Die Würzigkeit ist da, also so viel verändert er sich nicht. Er wird einfach nur runter und ein bisschen komplexer. Die Aromen fließen ineinander. Also wirklich ein super Whisky für mich persönlich. Wie ich es schon am Anfang gesagt hatte, wenn ich mich entscheiden müsste, wäre das momentan meine Nummer 1. Ich habe noch ganz andere im Schrank stehen für weitaus mehr Geld oder die seltener sind. Aber ich finde, es muss nicht immer teuer sein. Es muss nicht immer der seltene sein. Es müssen nicht immer 200-300 Euro sein. Natürlich merkt man beim Whisky doch schon so einen Qualitätssprung im Preis. Also der Preis zeigt schon so ein bisschen Qualität an. Aber warum sollte nicht auch einer wie der zum Beispiel, der bei knapp 50 Euro liegt, mal ganz vorne liegen? Er schmeckt mir einfach, er bietet mir einfach viel, er bietet mir das, was ich mir von einem guten Whisky vorstelle.
Also greift da wirklich zu für einen nicht gefilterten, nicht gefärbten, jungen Whisky, der in dem jungen Alter schon so viel zu bieten hat, so komplex ist, so definiert ist. Das hat man ja auch nicht so oft. Da kann man echt nichts falsch machen. Da könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, wo euch der Whisky hintransportiert, wenn ihr den kennt oder verkostet. Seid ihr da auch im Wald oder seid ihr da vielleicht am Meer? Seid ihr wo ganz anders oder vielleicht gefällt er euch auch überhaupt nicht, kann ja auch sein. Den kann man so trinken, den kann man verdünnen. Also für mich persönlich ein gelungener Whisky, eine gelungene Abfüllung. Wie gesagt, passt auf, welchen ihr euch kauft. Steht wirklich Ledaig oder Ledaig drauf. Oder ist es der Tobermory? Ohne dieses Ledaig hinten dran. Ich kann den empfehlen. Greift zu. Preis-Leistungs-Verhältnis stimmt mehr als nur. Also wirklich, nehmt den. Stellt ihn euch in den Schrank. Sieht auch schön aus. Ja, ansonsten hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat, dass ich jetzt heute nicht so viel erzählt habe wie beim letzten Mal, dass ich mich ein bisschen kürzer gehalten habe. Wenn es euch gefallen hat, dann würde ich mich über ein Abo freuen. Folgt mir auf YouTube. Folgt mir auch gerne auf Instagram unter SeppViolet. Ja, über einen Daumen hoch würde ich mich auch freuen. Über Kommentare, schreibt mich an, immer her damit. Ansonsten hoffe ich, euch hat es gefallen und bis zum nächsten Mal. In dem Sinne, schmecken lassen.